Moin Leute! In diesem Video beantworten wir eure Fragen über das Thema Arbeiten im Skiresort. Wir haben wertvolle Tipps für euch und am Ende geben wir euch unser Fazit. Also, wer schon immer mal im Skiresort arbeiten wollte, der sollte jetzt dranbleiben. Um hier arbeiten zu dürfen, braucht man übrigens eine Arbeitserlaubnis. Das wäre dann ganz klassisch das Working Holiday Visum, welches für uns Deutsche ein Jahr lang gültig ist. In diesem Video reden wir über ein kanadisches Skiresort, genauer gesagt Sun Peaks, und erzählen von unseren eigenen Erfahrungen. Und übrigens kann man auch im Sommer hier arbeiten. Es ist einfach nur ein ganz anderes Feeling. Voraussetzungen braucht man eigentlich keine. Wie immer hilft einem das natürlich weiter. Aber es gibt unzählige Backpacker-Jobs, die jeder machen kann. Jobs findet man übrigens am einfachsten auf Facebook-Gruppen. Da trifft man einfach Backpacker-Gruppen Kanada bei und dort posten dann viele Unternehmen Jobangebote. Auch dort haben wir unseren Job gefunden. Wir haben uns, ich glaube, 3 Wochen vorher oder so erst angefangen zu bewerben, als wir schon in Kanada waren. Es ist wie immer, je früher man beginnt mit der Suche, desto einfacher hat man es. Wir waren auch im Sommer hier, weswegen die Nachfrage, denke ich mal, geringer ist. Unser Plan war es einfach, uns im Sommer einen Job für den Winter zu sichern. Ja, wir haben eine ganz normale 40-Stunden-Woche. Wir arbeiten 5 Tage die Woche und 8 Stunden am Tag. Viele Leute hier im Skiresort haben Nebenjobs. Ich hatte im Sommer auch einen. Ja, einfach zusätzliches Taschengeld. Aber im Winter kann ich es nicht so sehr empfehlen, weil man eigentlich jede Freizeit, die man hat, dann mit Skifahren oder Snowboardfahren verbringt. Und ja, irgendwann wird es halt auch einfach zu viel. Man braucht auch mal Zeit, um sich auszuruhen. Jobs gibt es übrigens viele verschiedene. Man kann als Lift-Operator arbeiten, in der Gastronomie. Man kann im Housekeeping arbeiten, als Kassierer oder auch als Skilehrer natürlich oder Snowboardlehrer. Aber hier braucht man dann die entsprechenden Scheine. Das Gehalt variiert natürlich von Job zu Job. In der Regel sind es so 20 bis 28 Dollar. Wir haben im Sommer hier mit 20 Dollar angefangen und weil wir jetzt auch schon ein bisschen länger hier sind, konnten wir uns, ich sag mal, ein bisschen hocharbeiten und haben auch schon 1, 2 Gehaltserhöhungen bekommen. Ja, wer Jobs in der Gastronomie hat, kriegt meist Trinkgeld. Das boostet das Ganze dann auch nochmal so um die 5 Dollar pro Stunde circa. Übrigens wird man hier nicht monatlich bezahlt, sondern 2-wöchentlich. Das heißt, man bekommt alle 2 Wochen Gehalt. Es ist so, dass die Unterkunft hier oben sehr teuer ist. Dafür bekommt man aber in der Regel einen Skipass vom Unternehmen gestellt. Lebensmittel hier oben im Resort sind auch sehr teuer, weshalb wir nur alle 2 Wochen in der nächstgrößeren Stadt einkaufen gehen. Die meisten Jobs bieten Unterkünfte mit an. Das ist dann entweder Staff Accommodation, da wohnt man mit mehreren Leuten zusammen in einer Wohnung, oder eine Privatunterkunft, die teilt man sich dann mit seinem Partner, so wie wir. Die Unterkünfte generell, die Miete ist sehr teuer hier im Skiresort. Wir bezahlen jetzt beispielsweise 1.900 Dollar pro Monat für uns beide zusammen. Wenn man alleine ist, zahlt man so um die 1.000 Dollar. Im Resort ist alles fußläufig zu erreichen. Man ist innerhalb von 30 Minuten im Main Village. Es fährt aber auch ein kostenloser Shuttlebus im Winter, was ziemlich praktisch ist. Das heißt, man ist nicht zwangsläufig auf ein Auto angewiesen. Wenn man sich den Luxus gönnen will von ein wenig Unabhängigkeit, ist natürlich ein Auto immer praktisch. Ja, wir haben eine ganz normale 40-Stunden-Woche, arbeiten also 8 Stunden am Tag, 5 Tage die Woche. Und in der Hochsaison kann es auch mal busy werden. Das ist nicht für jeden was. Und am Wochenende, also wir haben immer 2 Tage Wochenende dann gehen wir immer Ski und Snowboard fahren. Unsere Arbeitskollegen sind alle aus verschiedenen Ländern. Das Team ist also international. Bei den meisten Jobs ist dann der Season Pass inklusive, aber nicht bei allen Jobs. Da sollte man bei der Bewerbung auf jeden Fall drauf achten. Das heißt, man muss den Skipass vorzahlen, bekommt dann aber bei jedem Paycheck das Geld zurück und hat dann am Ende der Saison einen kostenlosen Season Pass und konnte die ganze Zeit kostenlos Ski und Snowboard fahren.
Die Ausrüstung bekommt man vergünstigt in der Stadt, weil nach der Saison verkaufen alle ihre Ski- und Snowboard-Sachen und dann kann man einfach in einen Secondhand-Shop gehen, der extra für Sportgeräte ist und sich seine Skiausrüstung zusammenstellen. Außerdem verbessert man während der Saison hier natürlich sein Englisch, weil auf der Arbeit spricht man immer Englisch und das Team ist, wie gesagt, international. Das heißt, die Englischkenntnisse werden dann auf jeden Fall besser. Als Fazit können wir sagen, dass es schon was ganz Besonderes ist, mal in einem Skigebiet gelebt und gearbeitet zu haben. Man ist einfach eine Saison lang mittendrin und es ist eine unvergessliche Erfahrung. Eine große Herausforderung kann es sein, dass man in einer Firma arbeitet, die die Mitarbeiter nicht so gut behandelt, nicht so gut bezahlt, nicht genug wertschätzt. Aber ich muss sagen, es ist auch einfach nur ein temporärer Job und man ist ja auch hier für die Experience und nicht um eine Karriere zu machen. Ja, man kann das zusammen mit seinem Partner machen, aber es gibt doch sehr viele Leute, die das alleine machen und das ist auch absolut gar kein Problem. Und wenn auch du einmal mittendrin sein möchtest, neue Erfahrungen sammeln möchtest und neue Freunde kennenlernen willst, dann solltest du auf jeden Fall mal eine Skisaison im Skigebiet mitmachen. Wir können es nur empfehlen. Falls ihr jetzt noch weitere Fragen zu dem Thema habt, stellt die gerne in den Kommentaren. Und wenn euch das Video gefallen hat, lasst bitte einen Daumen nach oben da. Das wird uns sehr freuen. Und abonnieren nicht vergessen.